Die Grenzfahrt hielt im Osten den Feindelangestand. Heut kehrt ihr letzter Posten zurück ins Vaterland. Erschöpft und aufgerieben in treuer Ritterschaft. Die Besten sind geblieben, wo uns andere brach die Kraft. Doch bringen wir die Fahne, die wehen vor uns schritt. Von Ritters blutgen Planen, die in allen Ehren hängt. Die Sturm bewährt sich nimmer vor einem Feind geleigt. Und heute noch und immer den Weg nach Osten zeigt. Es rauscht dorthin zu mahnen, zu ihr der Vätergeist. Trotz aller Not ein Ahnen, das deutsche Zukunft heilt.